Bitte kein Dorfbewohner, bitte kein Dorfbewohner. Ma, ich schwör, jede Runde bin ich Dorfbewohner. Ich kann das nicht mehr. Nein, ich will nicht mehr spielen. Ja, okay, ich mache noch eine Runde mit. Chill. Bitte einfach kein Dorfbewohner, bitte einfach kein. Erzähl, erzähl, kann man jetzt schon voten? Der Max hat nichts gesagt und er macht immer das Gleiche. Aber Bro, ich habe gar nichts gemacht. Was willst du von mir? Bro, ich vote für dich. Du hast nämlich so das Lächeln. Du machst immer genau das Gleiche. Dann bin ich einmal Werwolf und dann hat die Runde nicht mal angefangen und ihr wisst alle schon, was ich bin. Das macht keinen Spaß. Nein, wirklich. Einmal bin ich Werwolf. Okay, Runde hat angefangen. Ich bin zwar Dorfbewohner. Egal. So, und alle schlafen ein. Okay, alle schlafen ein. Max, das gilt übrigens auch für dich. Ohne beschissen. Bro, du hast jetzt das ganze Spiel kaputt gemacht. Ich darf schauen, ich bin der, der kann schauen, der Seher. Bro, was laberst du? Ich bin da die Seherin. Was ist mit dir? Ich weiss schon immer, wer der Werwolf ist. Ich meine, ich habe das Gefühl, dass du der Werwolf bist. Eher einer, ich habe das Gefühl, ich habe geschaut, du bist der Werwolf. Weißt du was, ich mach dir nachher zum Perl. Ich bin der Amor und wenn einer von denen verreckt, verrecken einfach beide. Scheißegal. Letztlich oben drauf bin ich einfach nur Bürgermeister. Ey, Politik auseinandergenommen. Ich habe zwei Stimmen. So, also Justin, das heisst, du bist tot. Aber du bist auch noch verheiratet gewesen mit dem Matteo. Auch du, Matteo, bist leider gestorben. Ja, okay, egal. Ich bin Jäger gewesen. Ich zieh dich noch mit in den Tod. Ja, aber nein, Bro, das kannst du nicht machen. Ich bin Werwolf gewesen. Ich kann nur eine Nacht lang können einen killen. Du hast eh schon die ganze Zeit beschissen umgeschaut. Ich hab's genau gesehen. Egal, wisst ihr, was das ganze Problem ist? Der Erzähler hat eh immer alles verkackt. Ja, Bro, du hast so recht, du bist immer der Erzähler. Ich könnte das nächste Mal auch mal gerne mal Erzähler machen. Immer muss ich den Erzähler machen. Ich kann mich mal, ich will auch mal mitmachen, Alter.